Wollte ich mal Stefan sagen? 40 weiß ich gar nicht genau. Bis die Leute nicht heißt. Ja, auch schon die 30 Wahnsinn, du musst doch erst 30, oder? Nicht. Echt? Jetzt nicht. Echt? Wahnsinn. Bist du ja so alt wie ich? Entschuldigung, so viel. Wir werden die Ältere besser, haben wir immer gesagt. Und wir sind gespannt, was die Minis leisten. Die Wahnsinnstraktoren 0,950 Kilogramm dürfen sie wiegen. Hateful 8, Let's Try, Catwiesel 3, ist nicht mehr gerade. Within Bastard, Within Joker und Screaming Bobcat. Das ist das Reine hier in dieser Mini-Klasse. Sätze zurück, setzen lassen, sodass sie gleich mal gucken können, woran es liegt. Drücken die Daumen, dass sie nachher nochmal wieder kommen können. Genau, aufbauen, 10 Applaus hier für den Liga und Kammerkamor. Für den Moment sollte es nicht sein, wir hoffen, dass wir sie nachher nochmal wiedersehen. Kommt der und bringt jetzt seinen Mini-Polar hier an den Start. Backdraft, Graf. Da hinten hört man aber Frau und das wäre dann nicht Backdraft. Schauen wir mal, wer reinkommt in die Arena. Eine der Bahn läuft. Die Minis lassen auf sich warten. Backdraft auf dem Weg zum Bremswagen. Und jetzt sehen wir ihn hier auch auf die Bahn gefahren. Meteor V12 Motor mit 100 Sprintzug, 3000 Drehmoment, 2 Fahrmotor geladen mit 50 Turbolader, 6 Reifen, 140 km/h und circa 1500 PS stecken John de Graaf, Backdraft. Das geht schon mal los hier mit den Mini-Polaren. Jetzt geht es zur 80-Meter-Marke, aber ganz dicht ist das längste mit der Qualifikation. Also rausgefahren ist er nicht. Das kann ich schon mal sagen, dass er von der Runde das Qualifikation von der Rolle runterfällt. Kann er wohl nicht gewährt werden, wer Feiertag wohl, aber leider keine Wertung für Backdraft, John de Graaf. Der hier leider disqualifiziert werden musste. Schade für ihn natürlich. Ja, liebes Publikum, ich würde sagen, es ist Zeit für einen 10. Applaus für Backdraft. Okay, Sie wollen mal gucken, ob es eventuell gleich nochmal geht.
hergereist und wir sehen einen Chevy V8 Motor, New Century und das Ganze mit 7500 Umdrehungen. Eine der letzten Lichtteams quasi in der Klasse. Und das Ganze wird etwas übel ausgestattet. 140 Kamera, ca. 2200 PS, Reichweiten drin, eine der letzten Chevy Fighter in dieser Klasse. Fast alle sind mit dem Heli unterwegs. Und der Action macht da die Aufnahme. Platz eingefahren im Eurocup. Tag 2013 unterwegs mit dem Windtraktor. Abholen. Ausholen. Niederlande nach Hause. Der nächste Mini wird vorbeigeholt. Es geht ganz weit rechts. Und es geht zu weit rechts. Und es geht Ja, alles klar. Also, dann würde ich sagen, nächster Starter ist der Pokerface. Erster Start, ja. Ja, wir haben neue Reifen auf der Pokerface bekommen. Ansonsten ist gleiches Setup wie im letzten Jahr. Ich habe von ihm jetzt zum Beispiel gar keine Daten. Das war nicht so ein bisschen. Das ist klasse, auch die Standard die rausfahren, aber wo ist das besondere Sache? Achtet mal auf den Style, weil der Lifteinlass, der auf dem Motor sitzt, der ist ganz unterschiedlich voneinander, wenn ich experimentiert ein bisschen mit. Und letztes Jahr ist der richtig funktioniert bei den Fahrern. Deswegen bin ich jetzt gespannt, ob die neuen Reifen auch packen. Pokerface! Die Räder packen, das kann man schon mal sagen. Aber man merkt auch, sie müssen sich jetzt so ein bisschen eingrooven bei den neuen Rädern, würde ich sagen. Das war Bilder hier vom Pokerface. Geile Mann, ja, und sehr beliebt und da bin ich froh, dass er hier ist und mit der letzten Tag mit der Mini-Bruder. Ich habe selber schon lange kenne und auch schon repariert, aber dieser jetzt hier noch nie aber so viele hier heute, das ist ja Wahnsinn. Insgesamt mit 15 so gemeldet sind zwar nicht alle da, aber die größte Teil ist da und das ist schon so eine Lust. Von den großen Traktoren kennen, später dann
Zum Beispiel der Ivan in der 33-Klasse, 3 dieser Triebwerke. Hier noch eins aufgebaut. Und durch dieses kleine Triebwerk, wenn es denn gleich auf der Nennzahl ist, pro Sekunde 10 Kubikmeter Luft durch. Und sorgt für circa, oder in dem Fall kann man ziemlich genau sagen, 2250. Ja, wir sind gespannt, der Turbinentraktor aus den Turbine wird gezündet. Ja, Stefan, das kann ich nicht sagen, aber das ist also das steckt mehr als alle, was wir jetzt geschossen haben. Der hat ja ganz nicht. Weil man der kommt nach Ausführung. Ich weiß nicht, wer jetzt Tschernobyl gemacht hat. Das ist auch total geil. Der einzige Ey, das ist ja. Turbine, aufgebaut. Und in dem einen oder anderen Eckfilm sieht man diese Dinger, wie sie nicht zu Zwecke verwendet werden. Läuft schon ab. Probleme, die kaputt haben. Zu Gast in Anholt. Ich hab sie gehört, Tante Kugel. Jetzt links abbiegen. Navi falsch programmiert. Beinbehindert, biegt sich komplett rechts ab. Scheinbar überhaupt keine Möglichkeit, den Punkt ein bisschen zu korrigieren. Könnte so sein. Er hat eine sehr wohl Lenkung, sehr wohl Steuerung mit macht er das mit Einzelaktionen so, also nicht die Möglichkeit, das Geld nach hinten zu lenken. Ja, und müsste das auf eine Art und Weise weisen, dass das hier jetzt mal so gar nicht funktioniert. Komplett rechts abgebogen. Ja, nur ein Lauf. Das heißt, Disqualifikation. Der Jäger, die wollen aber wieder. Das ist wirklich ärgerlich, sehr schade. Ja, die Applaus. Das ist nichts. Applaus. Das sollte nicht sein mit einem guten Lauf hier mit dem Turbinentraktor. Aber sowas von Straight Rate sich kaputt, das ist auch nicht so oft. Bei dem trifft er mal. Ja, also heute ein wirklich guter Tag für Hint. Starter macht sich klar, die Frage ist, wer kommt als nächstes? Richtig, das ist Hateful 8, der neue Traktor. Und dann stehen wir vom Süden der Republik, der jetzt die letzten 2 Wochen hier ganz in der Schale stand, das wird cool. Und dieser Traktor zum ersten Mal unter dem neuen Besitzer am Start gefahren wurde jedoch von Marc Freemann, vom Vorbesitzer zum Backdraft aus den Niederlanden. Wenn ihr Präsentation zukommen lassen, Team Vampire und die Brüder, da hat der Kleve noch geschrieben, Videomann sind Fahrer, Marc ist mein Sohn, mit dem wir sind, Robert Benny, Teamchef Jenny fährt den Vampire in Anholt, Team-Inchef der Company, Mike Stratmann hat versucht, den Vampire jetzt für AJ zu fahren. Den Trecker, damals, glaube ich, 2017, niederländischer Meister.
als Examensarbeit für sein Überstudium. Äußermenge Taum, der aus Anholt, ist aufgewachsen, quasi ausgewandert in der Republik. Und jetzt ist er zurück mit seinem Mini. Deutschland, hier in Anholt und Kleve. Die Welt liegt ja da hinten schon. Und das ist hier, war hier früher schon immer so, dass sehr viele, nicht nur niederländische Verstorbene, sondern niederländische Fans immer mit dabei sind. Ja, ganz gut. Ja, ich höre auf Deutsch, Niederländisch und Englisch. Ja, da habe ich noch viel. Polnisch, ein Deutsch. Genau. Jetzt Start, der nächste Steuer. Und lange letzte Folge mal Linie aufgebaut. Alles andere wurde eine Überraschung. Let's try!
Kleines Gefährt. Und der Femi, der man sagte schon mit Trend gefolgt. Sollte sein Schaden sein, seitdem ist er ganz vorne dabei auf der Welt. Der zweite Jungfernflug, beziehungsweise für das ist jetzt wirklich eine absolute Premiere. Dieses T-Shirt. Wir haben hier gewesen mit diesem neuen Traktor heute Morgen noch richtig viel Aufwand im Fahrerlager. Denn da war eine Nockenwelle, ein Kupphebel, den Schrauben vom Kupphebel waren gebrochen und sie hatten keinen Ersatz mit. Und dann liegt die Fahrerlager noch gewesen bei den anderen. Okay. Scheinbar funktioniert es nicht. Richtung Solo unterwegs. Ja, jetzt wird das auch zusätzlich auch noch. Kommen wir mal auf die Bahn, das bewerten lassen. Jetzt also nach vorne gehen. Ich glaube, das war nicht der Grund. Wenn so weit links angerufen, ich hätte draufhalten können. Lief der Pol. Und dann ist der Gas weg. Und das merke ich, wir sind gut drauf. Das haben wir auch. Hat den Case vorne geschrieben. Er hat die Stimme geschrieben. Danke, diese Schatten sind der Konstruktion. Das ist halt so ein Moment, das muss man schon Gas weg. Ja, Stefan, das könnte eine Sache sein. Jeder von uns war ich muss mir überlegen, das auf jeden Fall nur 2.500 Pferde vor dem Rahmen. Die Dinger wiegen nur 99 Kilo. Und das muss ich so als Zurückzug dann angegeben. Und deshalb das Ausgangskraft auch möglich. Jetzt kommt das Comeback des Jahres, würde ich mal meinen. Das Jahrzehnts, glaube ich. 12 Jahre, glaube ich, das Also, wer kennt ihn noch? Den Joker von Zimmermann.
Auch er, einer der Fahrer, wo ich 100% sicher weiß, der ist hinten noch am Bahnhof. Und hat ihn da schon mal gestellt, hat er schon gewonnen. Jahrelang das Non-Pro-Teil der Minipollerklasse, nicht nur in Deutschland, sondern in Europa. Mehrfacher Europacup-Sieger. Das Zimmermann, Thomas und Klaus mit ihren Minis. Und sie sind zurück. Haben ja mit Bayern nicht so erfolgreich bei den Minis. Back to Roots. Joker. So bei den Minis. Ja, das Comeback des Jahrzehnts, sagt unser Mannhauser. Das wird für 12 Jahre abstinent. Schon wieder mit dem Business dabei. Und hier heute das ganz große Comeback der Joker. Das für ein Comeback hier in Anholt. Das für eine aufregende Geschichte hinter dem Traktor. Und jetzt sind sie zurück in Anholt und feiern den Comeback. Der Joker. Und Thomas ist 16 Jahre dabei. Joker beim Comeback des Jahrzehnts hier in Anholt. Aber die guten Nachbarstellen hier zum Team. Er wird belohnt, die Handveranstaltung auf die Wegfahrer hier in Anholt zu fahren. Ich bin sehr gespannt. Und ich glaube, es hat mal gesagt, dass ein Schock Power
Auf geht's! Und jetzt brauchen wir Begeisterung, jetzt brauchen wir Stimmen, jetzt brauchen wir Applaus. Hier, schöner Attacker für den Köln für dich. Und wir sind Sänger noch einmal. Der erste Finalist macht sich stark. Leicht. Der ist der Zeit. ist sehr leicht gebaut. Bobcat Jr, der absolute Hammer. So, dann haben wir noch ein paar Kids hier. Das war ja spontan geplant. Wirklich? Mensch, ja. Das ist was ich will. Wollen wir die 2 Züge auch wieder Abriss machen? Läuft, oder? Ja, ne? Klar, machen wir. Sehr geil. Also freue ich mich drauf. Mitte August, Stufe, Powerbase. Ja, sehr geil. Das ist gut, dass wir das endlich weitermachen können. Ich weiß schon gar nicht, wie das aussieht. Ja, hat man eben schon. Aber er hat jetzt zeigt, was hier steckt. Oh, jetzt ist er weggetaucht.
102 Meter rein für Hateful. Höhenfinale. Ja, nicht mehr geschmeckt, leider nicht. Aber, ja, ich bin ja dabei euch. Das ist ja auch geil. Aber es reicht für Hateful, würde ich sagen. Hateful jetzt. So, und ich hoffe, dass wir mal die effektiv schon Pepperburger hier hat. So viel habe ich aber nicht. Schon das die nächste Frage. Gucken wir mal die Qualifikation.
Alles entscheidende Frage. Bobcat oder Hateful 8? Ich glaube, Platz 1 machst du jetzt. Er will gegen die Besten fahren. Das hat er gemacht. Aber einer war besser. Hateful 8!